Warum bist du fortgegangen? Du hast gesagt, ich müsste nie wieder alleine sein. Sprich leis, Darling, sprich leis. Glaub mir, es stimmt, Liebe verglimmt. Zu bald, zu bald, zu spät. Darling, zu spät. Sprichst du noch leis? Entschuldigung, kannst du mir sagen, wo ich mich für den Kunstkurs anmelden kann? Natürlich. Stylische gelbe Krawatte. Sind das Pferdeköpfe? Ja, Pferdeköpfe. Hübsches Kleid. Sind das Punkte? Ja, ich liebe Punkte. Ich bin Rodney Hatch. Ich bin... Das musst du mir nicht sagen. Ich weiß es. Ich weiß es. Ich bin... Das kannst du mir nicht sagen. Vielen Dank.